Hallo Mädels und Jungs. So, bevor man auf Tour geht, braucht man natürlich folgendes: Seitenkofferhalter, damit man auch Koffer montieren kann. Auf dem Bike, hier zu sehen auf der Freeride. Und natürlich eine Platte für das Topcase. Und natürlich geht man nur dann auf Tour, wenn man einen Service gemacht hat. Und das geht relativ einfach. Man schaut nach, wann das Service fällig ist und dann, ob ein großes oder ein kleines Service fällig ist. Beim kleinen Service wird meistens nur ein Ölwechsel gemacht und die Schrauben nachgezogen. Beim großen Ölwechsel oder beim großen Service wird neben dem Ölwechsel auch der Filter gewechselt, der zum Beispiel hier sitzt, auch beschrieben mit Ölfilter. Dann das hier ist wichtig, das ist der Einfüllstutzen für das Motoröl. Was braucht ihr noch? Die Ablassschraube, die sich immer an der Unterseite befindet. Und dann werden auch noch die Zündkerzen gewechselt und natürlich der Luftfilter. Und der Luftfilter sitzt meistens unter der Sitzbank. Wie wird der Service gemacht? Relativ einfach. Ihr geht her und lässt hier unten bei dieser Schraube das Öl natürlich nicht im kalten, sondern im warmen Zustand ab. Und das macht ihr, indem ihr hergeht und den Ölwechsel immer dann macht, wenn der Motor noch im Abkühlen ist, aber nicht heiß, sondern abkühlen. Macht auf, lasst es in einem Ölreservoir laufen. Ich zeige euch dann den Kanister, der das auffängt. Und dann werdet ihr im Schauglas sehen, dass kein Öl mehr drinnen ist. Maximum, Minimum Stand hier angezeigt. Und wenn das ausgelaufen ist, dann könnt ihr das lassen. Legt hier ein Tuch unter und macht diese Schrauben auf. Wenn ihr die Schrauben offen habt, dann nehmt den Deckel herunter und dann ist ein Filtereinsatz drinnen, der ist meistens mit einer Feder, wird der herausgedrückt. Den geht ihr her, ersetzt ihr neu, reinigt das, schaut, da ist ein Dichtring drinnen, der muss wieder sauber hineinkommen und schraubt das Ganze wieder zu. Vorsichtig, das dürft ihr nur machen, wenn das Gehäuse, und das besteht aus Alu, nicht heiß ist, sondern nur maximal handwarm, denn sonst wird das Gewinde beleidigt. So, jetzt habt ihr den Ölfilter gewechselt, das Öl abgelassen, das heißt, ihr schraubt unten die Schraube wieder ein, macht hier auf und füllt Öl ein, bis hier das Maximum erreicht ist. Somit habt ihr eigentlich schon einen großen Teil des Service erledigt. Als nächstes macht ihr den Sitzbank auf und da sind meistens ein paar Schrauben beim Luftfilter. Nehmt den Luftfilter herunter und ersetzt den Luftfilter oder reinigt ihn. Bei mir ist ein Schaumstoffluftfilter drinnen, der muss nicht ersetzt werden, sondern der wird ausgewaschen. Das heißt, mit einem Reinigungsmittel ausgewaschen und dann durch das Tränken mit Öl wieder fit gemacht für die weiteren Kilometer. Das heißt, der muss nicht ersetzt werden, erst wenn er beschädigt ist, und das kommt normalerweise nicht so schnell vor, außer er wird beim Service nicht richtig gehandhabt. So, und das, was dann noch kommt, sind Zündkerzen. Und wo sitzen die Zündkerzen? Hier bei der Freeride, neben dem Benzinschalter, der zwischen Voll- und Reserve gestellt werden kann. Sieht man es nicht, ich mache euch noch. So, jetzt könnt ihr sie sehen, hier sitzt eine Zündkerze. Und gleich dahinter sitzt noch eine, weil die Freeride hat eine Doppelzündung. Und eine Doppelzündung heißt, dass in einem Zylinder 2 Zündkerzen arbeiten.
Er zieht den Zündkerzenstecker ab, schraubt die Zündkerzen heraus, schaut, ob das Kerzenbild auch schön ist, das heißt von der Farbe her. Er setzt die neuen Zündkerzen, schraubt die neuen wieder hinein, zieht sie fest, aber beleidigt das Gewinde nicht. Das heißt, er zieht sie fest, dass der Dichtring, der oben auf einer Zündkerze drauf ist, schaut aus wie eine dickere Beilagscheibe, und die zieht ihr fest, damit sie eben abdichtet, und dann kommt der Kerzenstecker wieder rauf. Das ist die ganze Geschichte, und das wird nur gemacht, wenn der Motor ausgekühlt ist. Auf keinen Fall, wenn er heiß oder so warm ist, dass ihr ihn nicht angreifen könnt, sonst ist das Gewinde meistens defekt oder bekommt einen Schaden ab. Und damit hättet ihr eigentlich den großen Teil des Service gemacht. Das Einzige, was noch zu tun ist, sind mehrere Schrauben anzuziehen und zu kontrollieren, wie ich schwinge etc. Und das steht normalerweise in den Serviceunterlagen drinnen beschrieben.